Ein ausgewachsener Hund, der wird meistens auch ein bisschen ruhiger, der ist von der pubertierenden Phase meistens auch raus, es gibt auch Ausnahmen. Und ja, da sollte man halt ohne Leckerlis arbeiten. Deswegen sage ich immer, die sozialen Verstärker sollten mehr sein als die materiellen Verstärker. Die materiellen Verstärker sind die Sachen, die zum Beispiel, wie gesagt, mit Leckerlis, Spielzeugen, Bälle, was der Hund halt materielles gerne mag. Und die sozialen Verstärker, die sind loben, ohne Leckerlis, sozial in Kontakt mit denen gehen, eine soziale Interaktion starten, dass man wirklich ein Team wird.